Jingle Bands, Jingle Bands, Jingle all the way Oh what fun it is to ride in the one horse open sleigh Oma, weißt du was heute im Adventskalender stand? Ne, Oma erzählt von ihrem ersten Adventskalender He, hast du den noch? Ne, oh, was war das denn für einer? Der schönste Kalender der Welt Echt? War das so einer mit Säckchen, wo dann Geschenke drin sind? Ne, ein Schokoladenkalender? Ne, mit Bildchen Mit Bildchen? Ja, der Kalender war ein schönes Bild mit ganz vielen Englischen und Trompetchen Trompetchen? Ja, die spielten auf Trompetchen Und da war ganz viel Glitzer und dann konnte man die Türchen aufmachen Und was war hinter den Türchen? Bildchen Hä? Ja, schöne kleine Bilder Ja, zum Beispiel einen Stern Kein Geschenk? Ne, aber ich habe ihn geliebt Jeden Morgen bin ich mit meinen Pantöffelchen zum Kalender gegangen Aufgemacht Und zack, ein neues Bildchen Das sind meine schönsten Erinnerungen Och, Oma Manchmal sind es eben die kleinen Dinge, die ganz besonders richtig sind Ja, die kleinen Dinge Bis morgen, ihr Lieben Und das ist eben die kleinen Dinge, die ganz besonders richtig sind